Oh. Jetzt haben wir also eine Frage, die fast ein bisschen ins Extreme reingeht. Wer würde eher etwas mit der Nati-Style anfangen? Oh shit! Ist eine spannende Sache hier. Schade. Ja, ist gut. Freundinnen und Freunde draussen, ich habe euch auf Instagram gefragt, dass ihr solltet, wer würde eher Fragen stellen für den lieben Markus Galaxus. Richtig nice. Und für dich? Und für mich. Genau. Extrem-Version. Warte, du meinst ja Extrem-Version. The fuck? So, meine Damen und Herren. So, meine Damen und Herren. Ja. Fangen wir auch mit der ersten Frage an. Okay. Wie gesagt, heute ist extrem. Ja. Wer von uns würde eher kein Geschenk beim ersten Date mitbringen? Kein Geschenk. Kein Geschenk. Okay, ja. Drei, 3, 2, 2, 1, zack. Adi. Oh, oha. Ja, sagst Wieso du. wissen wir das? Du hast den Kopf gezeigt. Oha. Wieso? Keine Ahnung, weil du einfach kein Gönner bist. Ich würde es echt vergessen. Ich bin echt schlichtweg zu vergesslich für das. Und ich bin einfach Ehrenmann und würde es echt machen. Wer würde eher das Kondom vom anderen zerstechen? Eins. Also, Safe, ich sicher du nicht. Digga. Ah, nein. Der Marc ist einfach schon ein Stecher von Person aus. Ja, das stimmt. Das stimmt natürlich Nein. wiederum. Wenn wir nicht ein seriöses Video machen. Das ist doch ein Asi-Move. Ich hätte jetzt schlecht mich selber genommen, muss ich ja sagen. Eben. Aber wie gesagt, Extrem! Also es ist schon ein bisschen extrem bis jetzt. schon fast zu extrem. Ja. Wer von uns würde eher extremes Clickbait bei einem YouTube-Video machen? Extremes Clickbait, okay. Eins. Hast du Ja. schon mitgenommen? Ja, ich habe ihn genommen, weil ich habe auf meinem Kanal Noch nie. noch nie ein Clickbait gemacht, das würde ich nie machen in meinem Leben. Ja. Ich muss gestehen, ich habe schon das eine oder andere Mal Clickbait gemacht, aber Aber warte, ich habe das Gefühl, du hast extrem Clickbait gemacht. Ja. Hallo zusammen. Wer würde eher am Mami seinen Geburtstag vergessen? 2, 1, Es ist so klar. Das Problem ist, ich vergesse nicht nur an Mami ihren Geburtstag, ich vergesse eben jeden Geburtstag. Vergessen ihr auch Geburtstag? Schreibt es mal in die extremen Kommentare. Wer würde eher auf der Straße eine nach einem Date fragen? Beide absolut nicht. Ist beide absolut nicht, aber es ist ja ein extremes Video da. Ja, eben. 2, 1. Ah. Oh, selbstverliebte Spaß. Wer würde eher im Mikro nach extra small Kondom fragen? Ah, wow. Fett reingeschissen. Wer würde eher, Achtung, das ist ganz extrem, wer würde eher die Freundin vom anderen ausspannen? Oh, als ob ich mich selber nicht mehr, weißt du? Das ist echt so klar. Oh, 3, 2, 1. Achtung. Wer würde am ehesten YouTube aufgeben von uns beiden? YouTube aufgeben? Ja, 3, 2, 1. Zack, zack. Das, liebe Fische, was an der Stelle Du würdest safe ändern mit YouTube aufhören. Nein, man muss ehrlich sein. Ja. Eben. Ich würde eh aufhören, weil ich auch, der Marc hat auch in seinem Leben nichts anderes zu bieten als YouTube. Oh! Oh! Jetzt haben wir also eine Frage, die fast ein bisschen ins Extreme reingeht. Wer würde eher etwas mit der Nati-Style anfangen? Oh shit! Das ist tatsächlich eine Frage, die mehrmals gestellt worden ist und es muss ich sagen, ist eine spannende Sache hier. Schade. Ja, ist gut. 3, 2, 1. Wieso hast du mitgenommen? Wegen dem letzten Video. Ah, die haben es gesehen, haben sie im letzten Video mit der Nati. Ich habe dich genommen, weil du würdest etwas mit dem Nati-Style anfangen. Also, hast du natürlich nicht. Aber würdest, weil du dann mit ihr die ganze Zeit Videos machen und du würdest als Freundin für YouTube ausnutzen. Oh shit. Das ist so ein typischer Adi-Move. Oder? Ich habe es einfach schon lange gemacht. Schreibt mal ein paar Fanfictions in die Kommentare. Ja. Oh, wer würde eher für eine Frau YouTube aufgeben? Pff, oh, das ist schwierig. Die Frage ist extrem! Nein, jetzt mal ohne Scheiß. Also, es ist wirklich schwierig, das zu sagen. Ja. Das tue ich nicht bewerten, weil das macht man nicht. Ich schwöre, das macht man echt nicht. Schau, Weil irgendjemand, wenn der Fußball spielt, tut auch nicht wegen der Frau Fußball als Hobby aufhören. Das ist unser Hobby. Und Eben, du tust nicht dein Leben deiner Freundin anpassen. Sagen wir als jahrelange Erziehungsexperte. So, gut, nächste Frage. Erziehungs vor allem, ja. Beziehungsexperte. Beziehungsexperte. Ja. Wer würde eher einfach alles von Social Media löschen? 3, 2, 1. Ah, ja moin. Er hat es auch bis jetzt schon gemacht, von dem her. Wer wird eher auf einem Bauernhof irgendwo im Nirgendwo leben? Ja, safe. 3, 3, 2, 1. Ja moin. Adi, absoluter Landmensch. Das Ei. Alle Leute, die schon mal bei mir sind, wissen, dass ich wirklich auf einem extremen Bauernhof wohne. Da haben wir noch eine andere Frage. Wer würde eher etwas mit einem Fangirl anfangen? Ja. Ja, das safe der Marc. Ja, mehr. Das safe der Marc. Ja, das weiss ich. Ja. Ist das echt schon mal passiert, dass zwei Leute sich über YouTube haben gefunden? So, zum Beispiel so ein Schweizer YouTuber und eine YouTuberin jetzt. Ah! Ich Passiert. glaube schon, dass das schon mal passiert ist. Ja, Ich weiß nicht. Können Sie? Wer würde eher für 5000 Franken ein Porno drehen? Ja, 3, 2, 1. Ja, weil ich brauche das Geld. Er braucht einfach das Geld. Nein, das würde ich nicht machen, du. Ja, 6000 logisch, Stutz ich auch nicht, aber- würde ich es machen, aber 5000 würde ich es nicht machen. Ja. Jetzt wird es wirklich ganz extrem. Wer würde eher für 100.000 Abos den anderen umbringen? Das ist crazy. Ja. 3, 2, 1. D. Hey, du. Ah, nein, gut, nein, Du stimmt. machst alles für einen Grind. Ich muss mich nehmen, wenn ich rhyme und in meine Lines so hart killen. Das ist der Mann einfach einmal tot. Ja. Nein, ehrlich, komm. Seriöses Video bitte. Wer würde eher kein Handy mehr brauchen? 3, 2, 1. Safe ich. Alter, Alter, ich bin Adi. der abhängigste Mensch, was gibt in Sachen Handy auf der Erde. Übel. Auf der Herde. Genau, auf der Herde. Extreme Versprechen gewesen. Fahrt einfach mit dem Pistenfahrzeug übers Handy. Der letzte, wer wird eher in einer Notsituation sich als die Freundin vom anderen verkleiden und so tun, als wären sie zusammen? Du, Alter. Nein, safe Safe du, Alter. Schau mal deine Haare an! Immer wenn wir irgendwie für ein Video müssen etwas acten, dann willst du schon immer so die Perücke anlegen, die Frau spielen. Weil wir das schon so viel haben gemacht. Ich habe absolut nie gemacht. Aber ja, nein, okay. Das ist echt so, weil ich auch ein nicer Schauspieler bin. So gespielt wie deine. Oh shit. Ja, sehr gut. Sehr gut. Das war ein extremes Video gewesen. Extrem! Was ich vor allem extrem finde, so Beziehungen in der Schweizer YouTube-Szene. Findest du das extrem? Das ist huren extrem. Das ist schon. Was haltet ihr von Beziehungen in der Schweizer YouTube-Szene? Schreibt es mal in den Kommentar. Ich will jetzt hier nicht viel sagen. Schaut beim Marc vorbei, wir haben immer das Video hochgeladen. Genau, es würde mich sehr freuen. Das ist natürlich der allererste Link in der Videobeschreibung. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und Blümli! Grüezi. Oh, das sieht einfach nein. Alter.